Eine tierische Tragödie in San Diego, Kalifornien. Eine Seelöwenmutter weint um ihren toten Nachwuchs. Andrea Elsie Hahn filmt die herzzerreißende Szene. Die Tierschützerin ist erstaunt. Auch am Folgetag trauert das Muttertier um ihr totes Baby. Die Emotionen der Seelöwen wirken menschlich. Trauer und Verlust gibt es auch in der Tierwelt.